ich habe es gesagt als gegner habt ihr es sehen ich habe es gewusst das war gleich jubi ach komm was war denn das schon wieder also ganz ehrlich was war das ich erschlage mit dem hammer und dann schießt er also ganz ehrlich was war was war denn das ist schon wieder für eine aktion leck mich noch mal gott was wollt ihr alle von mir jetzt sterbe ich gleich nicht daheim oh come on musst du jetzt auch noch reinkommen was ist denn los mit dir ja ich steppe ihn daheim was ist von mir verdammt doch mal hau es doch einfach ab ganz ehrlich ich finde das echt immer lustig das ist doch ein witz ja ist okay ist okay also kein geld jetzt waren wir ja okay ich habe verstanden ja das ist die höllenhunde ich hatte höllenhunde ob ihr es gehört habt der typ mit der armenbrust tatsache verfolgt mich er hat mich echt den ganzen weg verfolgt alter was ist denn mit dem typen los er liegt auf die ab verfolgt nämlich den ganzen weg was ist denn los hier die hauen gleich ab die hauen gleich ab und ich hab nichts die leckere gott verdammt lassen gerade aus hier dass der nicht gewandt er kostet ja alles was ich mich nerven er hat sich doch schon mal gelohnt hier baby und okay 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 jetzt hat kommen jetzt machen wir kommt jetzt jetzt können wir aber ich weiß angezeigt gehen wir mal zu dem ausgang hier wir gehen schon mal in position ok scheiße gott verdammt noch mal ihr blöden beschissen hunde wow wow bett echt fett echt bett was soll ich machen schon mensch ich hab's wurst du blöder blöder ich hab kurz dass ein gegner ist verdammt hat er zum guter geht bei einer schießt lieber auf dich doch lauf lauf mein freund auch groß bist einer ist habe ich gar nichts für die ranger ich bin jetzt im faktum vor allem habe ich ihn auch noch hört die blöde arsch wusste es deiner war ja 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 ist in ordnung kommt war das jetzt ein fucking ernst glaubt er extra er lebt immer noch das ist so nicht ein fucking ernst einen jäger oh yeah ein u u u u u u u u u Vielen Dank.